Name ist Katja Steinmeier. Ich bin mit meinem 10. Kind schwanger und ich begrüße euch ganz herzlich auf meinem Kanal zum Thema Kinderwunsch, Schwangerschaft und Baby. Hallo meine Lieben, heute zum Thema Doppler und Sono in der Schwangerschaft. Bei Erstgebärenden ist es normalerweise so, dass man erst ab der 20. Schwangerschaftswoche und vielleicht auch erst darüber hinaus, je nachdem wie das Kind liegt und wo der Mutterkuchen liegt, das Baby spüren oder spüren kann, die Kindsbewegung spüren kann. Wenn ihr natürlich die Plazenta direkt noch an der Vorderwand habt, dämpft das extremst nochmal die Bewegung ein, dass ihr sehr, sehr spät erst diese Kindsbewegung verspüren könnt. Mehrgebärende spüren die schon ein bisschen eher, vielleicht ab der 13. Woche, 16. Woche, es ist unterschiedlich, je nachdem, wie das Baby halt schon liegt. Natürlich macht man sich gerade in der Frühschwangerschaft, davon bin ich natürlich auch nicht ausgeschlossen, Gedanken, ist denn alles in Ordnung mit dem Baby? Verliere ich es vielleicht noch, wenn es zieht? Oder ist alles in Ordnung? Ist es gesund? Weil man spürt es ja einfach nicht. Und gerade Frauen, die wirklich wie ich Fehlgeburten hatten und vielleicht auch zu frühe Frühgeburten hatten mit tragischem Ende, die neigen natürlich dann auch dazu, Angst und Ängste zu entwickeln. Nichtsdestotrotz, auch am Ende der Schwangerschaft schlafen die Babys ja viel im Bauch und sind müde und brauchen ihre ganze Energie für den Endspurt und die Geburt. Und auch da macht man sich als Mama total verrückt, wenn das Baby auf einmal sich gar nicht mehr bewegt. Was ist da los? Ne? Also gerade, ich glaube, es gibt auch genug Frauen, die wirklich ein tragisches Ende ihrer Schwangerschaft erleben mussten. Und gerade für solche Frauen ist so ein Taschendoppler, nenne ich es mal, wunderbar geeignet. Also das ist ein kleines Gerät, ich zeige euch das gleich. Dazu kauft ihr Ultraschallgel oder ihr benutzt etwas Babyöl. Vielleicht kennt das die eine oder andere von ihrer Hebamme, die sie in der Schwangerschaft betreut. Einfach die kindlichen Herztöne abhören, um zu gucken, ob alles gut ist. Ab der 12. Schwangerschaftswoche kommt die Gebärmutter über das Schambein hinaus nach vorne und da kann man dann tatsächlich schon die Herztöne mit dem Ultraschallgerät einfangen. Übertreibt es nicht so doll, weil diese Ultraschallwellen sind unheimlich laut für das Kind und die Babys mögen das nicht. Das werdet ihr merken am Ende der Schwangerschaft, wenn ihr beim Frauenarzt am CTG liegt, dass die Babys versuchen, es wegzutreten und immer davor zu hauen. Es ist nämlich sehr, sehr laut. Es wird extremst laut übertragen an die Kinder. Deswegen mögen die das nicht unbedingt. Ja, und wie das Ganze funktioniert, zeige ich euch jetzt.
Nee, mach nochmal aus. Ich habe hier einen Fetaldoppler, also einen Ultraschalldoppler, wo ich das Babyherzchen hören kann. Dazu nimmt man ein bisschen Ultraschallgel oder ein bisschen Baby auf den Bauch. Und dann suchen wir das mal. Dann schaltet man das an. Hier kann man auch die Lautstärke einstellen. Man kann auch mit Kopfhörern hören. Und dann kann man das suchen. Man hört es schon. Ist ein bisschen abgetaucht. Das Baby bewegt sich ja auch. Da ist es. Das ist mein Mutterkuchen. Und das Baby. Das Baby hat natürlich viel Platz im Fruchtwasser und schwimmt natürlich immer wieder weg. Auf alle Fälle könnt ihr euch selbst genauso kontrollieren. Eure Herztöne, die des Mutterkuchens und der Durchblutung der Gebärmutter, das ist euer eigener Puls. Ihr könnt auch selbst euer eigenes Herz einmal austesten, ob alles gut schlägt. Es ist ganz interessant. Und ganz interessant ist auch, dass die Babys mit der Mama kuscheln und sich direkt an den Mutterkuchen kuscheln und so den Puls der Mama hören können. Deswegen hört ihr ganz oft erst den Mutterkuchen und gleich daneben das Baby. Ganz interessant. Deswegen leben Babys auch nach der Geburt, wenn sie bei Mama auf die Brust gelegt werden und damit Mama kuscheln können, weil sie da wieder diesen Herzschlag hören können. Was ihr natürlich auch machen könnt mit so einem Gerät, ihr nehmt euren eigenen Herzschlag auf und spielt es dem Baby später einfach ab, neben dem Bettchen oder der Wiege. Dann beruhigt es sich vielleicht, weil es sich wieder an die Zeit im Bauch erinnern kann. Probiert es einfach aus. Aber wie gesagt, übertreibt nicht, denn es ist wirklich sehr, sehr laut für die Babys, diese Schallwellen, die da übertragen werden. Ihr selbst hört sie nicht, aber die Babys hören sie.